Hallo und herzlich willkommen mir auf Kitzschwitch und zum einem weiteren Bullshit-Food im Tesla. Heute bin ich das erste Mal in meinem Leben im KFC gsi und ich bin so etwas von überfordert gewesen beim Bestellen. Ich keine Ahnung hatte, was ich soll nehmen. Am Schluss habe ich einfach eingekauft. Als Erstes habe ich hier einen Burger. Und ich habe im Fall hure Mühe gehabt. Es gibt irgendwie drei verschiedene Burger, habe ich gesehen. Und es steht nicht, wie die heissen. Ich habe gesagt, der oben rechts wollte ich. Also hier haben wir das Ding. Der Unfall. Es ist wirklich ein Unfall. I'm so sorry. Ja, irgendwie Süß-Sauersaus, Salat, nicht geschmolzener Käse und auch ein Poulet-Dings. He? Also, we try. Fühlt sich auch wie ein Burger. Also ich habe noch nie im KFC gegessen. Oder haben wir mal im KFC gegessen, wo wir hure verladen in Hamburg auf der Reeperbahn? Ja, dann, aber ich weiß nicht mehr, was es war. Ich war so drunk as fuck gewesen. Also, Hey, ein Chicken. Das ist besser. Echt? Nein, ich habe noch gar nicht McChicken gehabt. Hast du noch nie McChicken gehabt? Wie kann man noch nie McChicken gehabt haben? Aber das hat der Burger. Du, das ist scharf für eine Ware! Ja, wie heisst der? Weiss doch Was nicht! ist Quittung? Darf ich schauen? Das steht sehr, sehr. Es ist der Zinger Hottest. Ja, voll. Also, ja. Und darum ist er scharf. Ja, darum ist er auch scharf, ja. Aber er ist noch geil. Aber ich finde es eben noch geil, wenn sie sagen scharf, dass es auch scharf ist. Nicht so wie, manchmal wie die Dürüms, so mit scharf! Und dann denkst du so, ja. Dann sagst du so mit scharf und dann ist es so pussy scharf. Das nervt mich dann schon. Also wenn ich scharf will, dann will ich scharf und nicht so. Ja, das ist scharf. Ja, das wird noch schärfer, glaub mir's. Er ist süßlich. Es hat Süßsauce drin, nicht im Chines. Da die hure Zuckersauce da. Jetzt weiter. Da nicht zum Pommes frites. Ja, weißt du, das Problem ist, er hat mich gefragt, ob ich Beilagen will. Dann schaue ich ihn so an, so, Alter, ich habe keine Ahnung, was ich soll bestellen soll. Was habt ihr für Beilagen? Ich habe nichts gesagt, Thomas. Dann schaut er mich so an und er hat meine Verzweiflung gemerkt. Dann hat er gesagt, Pommes? Und ich so, ja voll. Aber es hat, glaube ich, noch Herdöpfelstock gehabt. So shit. Too hot for you. Also ich probiere jetzt von diesen Pommes frites. Pommes frites sind immer sehr wichtig. Heinz Frites-Sauce. Ich kann gar nicht, die Pommes frites. Sie sind labig. Und wir sind noch nicht lange weg. Nein. Also sorry, die muss auch. 7 Minuten. Für das ist ja eigentlich KFC bekannt, dass sie so hure Kübel haben. Jetzt habe ich endlich das erste Mal im Leben so einen Kübel in den Finger. Ich finde es noch geil, wenn du Salmonella bekommst, hast du schnell einen Kotzkübel. Der Anblick finde ich so ein bisschen schwierig. Ja, zeig's mal. Es ist einfach so, einfach Hühnerteile. Ist echt ein Kübel. Und was ist, weiss ich auch nicht. Also hier habe ich frittiertes Poulet, keine Ahnung, was es soll sein. Das ist immer noch scharf von vorhin. Probier mal noch die. Und? So scharf. Und das? Ich habe einfach gefunden oder gedacht, es sei ein bisschen knuspriger. Aber vielleicht ist das auch von Filiale zu Filiale verschieden. Oder man muss es direkt essen. Man kann doch nicht sein, dass in einer Viertelstunde Scheiße labig ist. Ah, Hat 12 Leute gehabt. Das geht. Und, sorry, too hot for you. Warum nicht hot? Sie ist einfach pikant, aber Ah, ich muss das Team abspülen. Mit meinem Pepsi Light für die Linie. Was hat's noch? Ein Drumstick! Hat's Unterschiede? Ein Drumstick hat es da hier noch. Sie sind geil. Hure geil gewürzt irgendwie. Du ist zart. Mhm. Ist wirklich hure zart. Ach, geil. Aber weißt du was? Vielleicht steht's da. Ich finde es noch fancy, dass du da kannst reinbeissen. Weißt du, dann etwas hier? Also es ist drinnen 3 Chicken Original, 6 Crispy, Also crispy ist die Scheiß. 6 Filet Bites, 6 Hot Wings und 3 Beilagen. Ja, da bin ich gekommen. Wir haben nicht mal Pommes bekommen. Du bist echt zu dumm gewesen. Nein, sie haben mich nicht unterstützt. Ja, also. Dir habt sie nicht unterstützt. Was Das hat's ist noch? Keine Ahnung, ich kann es nicht unterscheiden. Da. Das ist das Pouletflögeli. Da. Schau, das sieht nach dir aus. Also das ist auch irgendwie so ein Filet, Crispy Crispy Ding. Filet. Also irgendwie kommen wir nicht so draus. Nein, ich komme wirklich nicht raus. Wie finden wir es? Ich glaube, also. Ja, ich glaube, es bleibt unser besoffenes Restaurant. Ja. Also wenn ich wieder mal hure Hure. besoffen auf der Reeperbahn bin, dann werde ich einfach aus nostalgischen Gründen wieder in KFC gehen und es am nächsten Tag vergessen haben. Ja, es ist nicht grusig. Nein. Aber Und es ist es ist zart. nicht so. Also ich würde jetzt lieber im Mac. Weißt du, so aus einem Kübel raus zu essen, finde ich es so ein bisschen. Und deine Hände sind nicht dreckiger. Aber, das finde ich wiederum geil. Es hat so Erfrischungstüchli. So. So, fertig. Ja, voll fertig. Ist jetzt also nicht der Wahnsinn. Also wenn ihr mir könnt sagen, wo ich sonst geil. Ah! Weißt du, wo man anscheinend ein geiles Poulet auch noch bekommt? Der Chicory, aber dann müssen wir auf Winterthur düsen. Also, ich würde sagen, das war's, ne? Ja. Bis wieder mal ein anderes Mal. Ja, sorry. Ja, wir fressen jetzt hier noch ein bisschen weiter und ja, ich würde sagen, bis gleich und haut rein. So wie letztes Mal mit den Händen. So. Und dann noch ein bisschen gegen oben richten, dass du da kannst schauen. Jetzt musst du in die Kamera schauen. Ja. Nicht ins Auto. Ja! Du putzt das nächste Mal. Nein, ich schwöre, nie in meinem Leben würde ich den Karren putzen. Kannst du noch so ein bisschen geile Kamera haben? Vielleicht geht dir das Thumbnail. Vielleicht mit dem KFC Mongo gegen die Tür.